Jawohl, nächste Runden. Und diesmal fahren wir den Street Rumble Cup. Mit vier Rennen. Und jetzt geht's gleich mal durch Downtown. Da werden wir ein bissel rumbeln. Na, Katie, an der Bahn. Ja, da fliegen wieder die Fetzen. Scheiß Benton, geh weg da. Scheiße, war der Pfeiler. Ja, jetzt sind wir erstmal Vierter. Muss ich jetzt beklagen, gell? Für den Anfang. Moment, links um mich. Vollgas. Ja, der Benton ist hängen geblieben. Zu meine Gunsten. Die Walker. Ja, schaut mal, die Martinez ist geflogen, gell? Ein bissel. Wobei, die kommt schon wieder. Mit schlechter Laune. Achtung, Pfeiler. Benton, Leute. Okay, Leute, letzte Runde bin ich da. Und jetzt sind wir schon mal. Ui. Ah, der Benton dreht ein bissel durch. Scheiße. Geil, wieder Erster. Die anderen hat er rennt. Ja, das kann doch fast der Sieg sein, hä? Wobei, der Benton kommt nochmal. Also Vollgas, haben wir's gleich. Sollte gelungen, oder? Sag das. Meine ersten 10 Punkte. Motor Raceway 2. Ja, schaut mal, die Streck gefällt mir nicht. Trifft nix so meinen Geschmack, ey. Aber fahren müssen wir's trotzdem. Und das mit vier Runden. Oh Gott. Halt, Deppen. Geht weg da. Ja, Martinez. Oh. Ja, der Walker, der hat sich verbremst. Ja, Benton, Abmarsch. Ich Siebreihe, der vorne liegt. Der kommt ja schon wieder. Ein neuer Rundenrekord. Ich weiß ja gar nicht, sind wir da schon mal gefahren? Komm mal, gradaus. Immer fleißig der Martinez noch. Ja, da kommt der Bendtner hergeflogen. Ja, Burm, da bin ich schon wieder. Und dritte Runden. Scheiße. Bin ich hängen geblieben. Jetzt müsst ich grad mal die nächsten zwei neikommen, gell? Von links um mich. Ich glaub, da is es ein bissel kürzer. Ja, Martinez hat sie zerlegt. Die blöde Kuh. Benton. Der Frankie, der ist tot. Der hat die ausgeklinkt. Okay, Leute. Final Lap. Wird das. Ja, der Benton lässt ihn locker, gell? Wobei, jetzt ist er fort. Erst einmal. Ja, da schau her. Kein Gegner weit und breit. Ja, das könnt der zweite Sieg sein. Und dann hätten wir schon mal 20 Punkte. Ja gut, das langt. 10 weitere Punkte auf mein Konto. Und da haben wir schon mal 20. 4 Punkte Vorsprung vom Benton. Allerdings kommt jetzt wieder der Wasserkanal. Der Einser. Ja, so, mal her. Martinez hat der Bahn. Das war meine Spur. Der Frankie Melkow, wo tut der da vorne? Ja, da kommt der Bendtner hergeflogen. Und jetzt hat mich vierig geschoben auf den zweiten Platz. Oh. Halt, Deppen, mit um. Herr Walker, bin schon vorbeigeflogen. Ja, so, her. Alle auf mich. Martinez. Die kummt da angeschossen, die gute Frau. Ja, gut. War net besonders schön gefahren, gell, aber ich bin rundum gekommen. Schnellste Runde. Und in der letzten sind wir auch schon wieder. Buam, bis es zusammenreißen, dann gewinnen wir's. Aber die Konkurrenz sitzt mir im Nacken. Jetzt sind sie wieder hartnäckig. Pass auf, wo Kurve noch. Scheiße. Das hab ich verpasst. Wobei, es langt. Vierter Platz und 30 Punkte. Und dann haben wir grad noch ein Rennen. Ja gut. Den Pokal müssen sie in der Tasche haben. Der Mann, müssen die schon Liter werden, gell? Dass ich den noch verliere. Ja, Sally Taylor. Scheiße. Falsch geparkt. Und dann sind wir erst einmal Sechster. Ui. Der Kater. Der will die Deiwi. Also, wie klappt das? Ja, das Boot ist zwar. Bin wieder da. Möchte ein bisschen überholen. Beenden, ab damit. Der Blödmann. Ja, sag mal her, wo sind die anderen drei? Ja, kommt der schon wieder. Und jetzt bin ich hinter der Martinez. Die hab ich gleich. Leute, das. Jetzt einmal dritter Platz. Jetzt fehlt mir grad noch die Sally und der Walker. Oh. Ja, verkehrt abgebogen. Scheiße. Die depperte Gerümpel. Jetzt sind wir wieder Fünfter. Ladies, letzte Runden. Jetzt muss ich Plätze gut machen. Na, Sally, geh mal weg da. Bin ich aa mit dran. Ja, Martin is genau vor mir, gell? Un e bissje weiter vorne der Wonka. Alter, den pack ich nimmer. Ja gut, warte. Zumindest hab ich den Pokal. Und dann haben wir wieder mal ein Event. Baseball. Pass auf. Spielen wir ein bissel Baseball. Nimm den da. Pass auf, drei Runden haben wir. Und jetzt muss ich erst einmal den Baseballschläger treffen. Getroffen, 0 Punkte. Was? Das war alles? Pass auf, gleich nochmal. 41 Punkte. Siebter Platz. Ja, der Beste bin ich nicht darin, gell? Und? Ja gut, 46. Das bedeutet, letzter Platz.